Hallo und herzlich willkommen zurück zu einem neuen Fly Universe Video. Heute wollen wir uns zusammen die neue Quest-Reihe Herneos Ruins of Glory angucken. Sie besteht aus 12 Teilen und die gesamte Quest-Reihe ist ab Level 160 verfügbar. Und man kann sie auch mit Level 160 abschließen. Finde ich persönlich ganz cool, weil es ja keine Instanz-Dungeon-Quest ist. Also ich meine, bei den Instanz-Dungeons macht es schon Sinn so, dass sobald du den Dungeon Run starten sollst, dass du alles am Stück machst, was ja ein festlegender Dungeon Run ist, der aufeinander aufbaut. Töte 50 Monster, töte Boss XY, töte wieder 50 Monster, töte wieder Boss XY, bla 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 bla. Da wäre es ziemlich dämlich, wenn du damit 131 reingehst, damit 132, 133, 134 jedes Mal wieder für eine Quest. Das wäre ziemlich bescheuert. In einem Open-World-Dungeon hätte man das durchaus so machen können. Und ich finde es cool, dass sich Gala oder die Entwickler dagegen entschieden haben, damit man eben alles an einem Stück trotzdem machen kann, auch wenn man an für sich freier ist, weil es kein festlegender Dungeon Run ist und du einfach rein und rausgehen kannst, wenn du lustig bist und einfach weitermachen kannst, wo du aufgehört hast. Weil man ja auch die Questreihe braucht, um den Boss herauszufordern. Und das machen die Leute ja auch schon ganz fleißig seit dem Update. Und wir wollen uns jetzt einfach nur angucken, was kriegen wir von der Questreihe. Ich meine, die meisten von euch wissen es wahrscheinlich eh schon, aber vielleicht für die Spieler, die noch nicht 160 erreicht haben, auf was könnt ihr euch hier freuen? Wie viel XP gibt es, wie viel Penya gibt es und welche Item-Belohnungen gibt es. Ja, wir klicken uns einmal kurz durch und dann sage ich es euch nochmal zusammengefasst. Also, erste Quest gibt uns einfach nur 5% XP. Die zweite Quest gibt uns 5% XP, 2 Vitaltränke oder Refresher holt, 2 Upcut Stones und 2 Death Upcut Stones. Nichts krasses, aber ja, ist nicht schlecht. Die dritte Quest gibt uns 4 Millionen Penya und 8 XP. Die fünfte Quest müssen wir 600 Monster tatsächlich töten. Basically alle Monster, die im Dungeon sind, außer die Bosse und so weiter und Giants, 150 Mal. Gibt 5 Millionen Penya und 10% XP. Dann die nächste Quest gibt 10% XP. Dann brauchen wir die Quest-Items bei der sechsten Quest, gibt uns 5% XP. Wir brauchen alle Quest-Items 100 Mal. Und wir bekommen zusätzlich noch 2 Blessing of the Demon, 2 Vitaltränke oder Refresher holt und eine Random Housing NPC Box 7 Tage. Was eigentlich ein ganz cooles Item ist. Wäre cool, wenn man es selecten könnte, aber naja, better than nothing. Dann nächste Quest gibt uns 10% XP. Nächste Quest gibt uns 8 Millionen Penya und 12% XP. Dann müssen wir die beiden Giants töten für 10 Millionen Penya und 14% XP. Die 10. Quest ist dann töte den Kriton, das ist der Endboss, gibt uns 5% XP. Außerdem 2 Power Scrolls, 2 Upcut Stones, 2 Death Upcut Stones und 2 Great Eel, also wieder ein paar Power-Ups. Dann haben wir Gratitude of the Mayor, gibt uns 3 Inventar-Slots und 20% XP. Und jetzt denkt man sich, Moment mal, waren das nicht gerade 12 Quests? Yes. Aus irgendeinem Grund wird irgendwann die letzte Quest rausgecuttet, keine Ahnung warum, das hat mich jetzt auch gerade extrem irritiert vorher. Und wir müssen dann am Ende aber nochmal zu Dr. Eskley, kriegen dafür auch nochmal 5% XP. Und kriegen da 5 Smelling Scrollboxen, 5 X-Product und 5 Sunstones. Das ist eigentlich die mit Abstand beste Belohnung. Das sind erstens, gut, ich habe es nicht ausgerechnet, aber ich glaube 1150 F-Coin und 5 Sunstones. Und vor allem die 5 Sunstones sind heftig, weil momentan zumindest noch haben sie noch einen relativ hohen Stellenwert, sind immer noch relativ teuer, in großen Mengen kaum verfügbar und so weiter. Das ist eigentlich ganz nice. So, und insgesamt haben wir also, nochmal zusammengefasst, 109% XP auf Level 160. Natürlich, wenn man 109% XP bekommt, ist man nicht mehr 160, schon klar. Aber trotzdem, an für sich gibt uns die komplette Questreihe, wenn wir sie komplett durchmachen, 109%, was echt nice ist. Zudem kriegen wir 27 Millionen Penya. Ist zugegebenermaßen verhältnismäßig wenig, ist vielleicht ein bisschen übertrieben gesagt, aber es ist nicht die Welt, aber es ist auch nicht nichts. Und wir kriegen eben 5 Smelling Scrollboxen, 5 X-Product und 5 Oris und noch einige andere Power-Ups, die habe ich jetzt hier nicht nochmal explizit gelistet, aber im Endeffekt ein paar Upcut Stones, ein paar Death Upcut Stones und diesen Housing NPC 7 Tage, weil jetzt auch nicht so viel wert ist tatsächlich, in F-Coin gerechnet auch eher gering vom Wert her. Aber alles in allem eine ziemlich solide Questreihe. Ich meine, klar, man muss halt am Ende den Boss töten, man muss die Giants töten und so weiter. Es ist jetzt nicht so, dass du einfach mal kurz in den Dungeon gehst und das in 10 Minuten erledigst. Das ist schon relativ aufwendig und wie gesagt, Bossfight und so weiter. Aber man kann es auf jeden Fall schaffen, würde ich behaupten. Und ja, ist eine solide Belohnung. Wenn man es jetzt natürlich vergleicht mit den Asria-Quests rein, wo man teilweise, was weiß ich, 40 Products bekommt, 20 A-Pro, 20 S-Pro oder auch in Coral Island das gleiche.
Klar, wenn man da jetzt sagt, naja, ist schon deutlich schlechter, stimmt, aber es ist halt auch nur so eine zusätzliche Questreihe. Also ich denke mal, sie hätten die auch wesentlich kürzer halten können, vielleicht nur aus 3 oder 4 Schritten oder halt auch wirklich schlechtere Belohnungen geben können. Also ich würde sagen, alles in allem ist es schon eine ziemlich solide Questreihe, da kann man sich wirklich nicht beschweren. Und ja, mich freut es vor allem, dass Orichalcum und X-Prodict dabei sind, weil das wirklich Items sind, die man so, also gut, X-Prodict jetzt nicht unbedingt, aber dass vor allem Orichalcum dabei sind, weil das ist wirklich etwas richtig Cooles als Quest-Belohnung, weil das halt echt selten ist, auch wenn es im Wert mittlerweile ein bisschen gesunken ist, aber ich finde Orichalcum ist echt immer noch ziemlich selten und ja, einfach kein Massen-Item, wohingegen Protects, X-Prodict, alle Products und Power-Ups sind eigentlich Massen-Items, die kriegt man oft und öfter und von dem her, ja, sind die Oris auf jeden Fall richtig cool. Genau, und das war es eigentlich auch schon, unser Überblick. Achso, und die 3 Inventarplätze natürlich nicht vergessen. Ich habe es zwar natürlich erwähnt hier, aber wir kriegen auch 3 Inventarplätze. Das heißt, die Quest muss man eigentlich sowieso irgendwann machen, um sein komplettes Inventory freizuschalten. Also sowieso eine Must-Have-Quest oder eine Must-Do-Quest für uns, wenn wir volle Inventory-Slots haben wollen. Jo, und ja, ansonsten danke euch fürs Zuschauen. Würde mich auf jeden Fall selber ein Like, Kommentar, noch ein Abo von euch freuen. Und wir sehen uns dann auf jeden Fall im nächsten Fly of the Universe Video wieder. Ich streame auch täglich auf Twitch. Link dazu in der Videobeschreibung. Tägliche Fly of Livestreams. Schaut vorbei, macht's kurz rein und ciao, ciao.